Lützeburger Rindfleisch. Eng Passion, e Genuss. Pap, lehnst du mir dein Auto? Mathieu, haiennen! Hast nicht vergiss? Den Soundtür. Wow, Mama, mi los! Gediau. Ältere Kontroll integriert an ihrem Schlüssel. Mein Auto, mein Gesetz. Der neue Ford Fiesta mit MyKey. Eng vun de Ford-Technologien gratis am Dezember. All Joer investieren d'Europäesch Union an den Erbesministère fir den Akse op d'Erbeg ze verbesseren. Fir die Jong, eler Erbichter a Fraen, a fir Personen mat Handicap oder Leiit, die mi schwéier Erbismerze vermittle sinn. Durch Unterstützung a Formatioun fir ëmmer méi Leiit investiert de Fonds Sozial Europäen an Zukunft. Mat 11 Joer ass bei mir eng Seelekrankheet feststalt gin. Kurz drauf so den Doktor ma, dass ich ohne Spender nie net weiterleben kennt. Für mich aus dem wohl sein Welt zu Summe gebracht. Meine Nierenfunktion ist immer weitergefallen und ich komme beim Transplantationslöscht. Recht 5 Jahre mich spät kommt ein eingesnutzten Appell, dass ein Spender nie für mich freundlich war. Nur der Operation habe ich mich sehr erholt und habe dann recht realisiert, wie viel Glück ich hatte. Bis heute denke ich all daran Familie vom Spender und ich bin froh, dass es Menschen gibt, die anderen eine zweite Chance geben. Git Organspender, Rett Leben. Mehr Informationen auf protransplant.lu. Herzlich werden Film aus Salzach ausgesucht. Immer. Ja, guten Abend für den Live Mainde. Ich meine, zwei Inviten engagieren sich für Menschen an ihrer größten Not. Médecins Sans Frontières machen das auf eine medizinische Art und Weise an den gefährlichsten Gegenden auf der Welt. Mein nächster Invite war niemand am Pakistan und erzählt, was hier erlebt hat. Bonsoir, Olivier Pirot. Bonsoir. Dann den anderen Invité, der war auf ege Faust auf den Philippinen und hat geholfen, das nächste abzubauen, was den Taifun Haiyan zerstört hat. Doch guten Abend, ihr, Olivier Conradi. Guten Abend. Der Live geht los. Live geht euch präsentiert von der Post. Zwei Inviten, die ganz viel gemeinsam haben, auf unterschiedliche Manieren helfen, aber da der alle Fall die Menschen, die Hilfe brauchen. Aber wenn die frohen und alles hat, dann können die ruhig rausschicken, der Raul also haut nächsten ab von der Party. Ich wünsche guten Abend. Auch an der neuen Woche und auch am neuen Monat ist das Prinzip den nämlichen RTL Plus, das als Stichwort, wenn ihr wollt, Frauen und als zwei Inviten stellen. Ich bin mir sicher, dass auch der nächsten Abend ganz viel rauskommen. Also, das und ihr benutzt RTLs App, RTL Smartphone an den Tablet oder plus.rtl.lu, da können wir machen. Ja, wir freuen uns auf alle froh. Mam Herr Pirot schwätzen, je t'affiche mal au français. En français, c'est plus facile. Merci. Il y a maintenant les Médecins Sans Frontières Days du 1er au 15 décembre pour sensibiliser la population, je suppose. Tout à fait, dans aussi l'optique d'une campagne de dons pour donner de la liberté d'action tout au long de l'année à Médecins Sans Frontières. Vous étiez au Pakistan pendant 9 mois. Tout vous à fait. Êtes de retour depuis quand? Depuis quelques semaines, 4 ou 5 semaines, oui. Donc les expériences, c'est encore le souvenir des expériences, voilà, sont encore fraîches. Tout à fait. On atterrit doucement. En général, après une longue période, il faut un peu de temps pour. On garde les choses en mémoire assez longtemps. Oui. Herr Conradi, die wat op den Philippinen sind da wie sie dir zurück? Das sind gestern zurückkommen. Also auch ganz rezent. Op die Philippinen kommen auch gleich zu Schweizer Médecins Sans Frontières, seht ihr bestimmt auch etwas, ne? Genau, ja. Quelle est votre mission exactement au Pakistan? Au Pakistan, donc, on est présent dans plusieurs endroits. Là où moi je me situais, suite aux urgences d'il y a quelques années, on a investi un hôpital dans lequel on fait plusieurs choses, du soin maternel et infantile, une maternité, des opérations chirurgicales, des soins d'urgence, et on répond aux urgences. Donc, quels sont les besoins? Est-ce qu'il y a encore des conflits? Est-ce qu'il y a encore des blessés? Ou c'est plutôt
aussi pour les enfants, par exemple, alors les accouchements. Tout à fait. Donc on est très près encore de la frontière, donc avec probablement en 2014 un conflit qui va se raviver avec l'armée américaine qui quitte l'Afghanistan. Mais pour le moment, l'essentiel de nos opérations est destiné aux gens qui vivent autour de la ville où je me situais, qui n'ont pas accès à des soins du tout et à des soins gratuits, sans doute pas non plus. Mais vous n'êtes pas médecin, n'est-ce pas? Je ne suis pas médecin, non. Comment ça se fait que vous avez joigné les Médecins sans frontières? Alors, une organisation comme celle-là, elle nécessite beaucoup de compétences. Hein. Les opérations sont médicales, mais il faut discuter, ouvrir des routes, avoir le droit d'aller dans des régions. La région où je me trouvais, c'est une région où personne ne travaille, à l'exception des MSF. Donc, il faut obtenir des autorisations, il faut gérer la sécurité du personnel qui vient, gérer les relations avec les autorités, avec les hôpitaux, etc. Donc, on a besoin aussi de logisticiens, de coordinateurs. Et bien entendu de médecins. Et vous êtes alors comme profession? Donc voilà, moi je coordonne les opérations sur le terrain. Donc je suis responsable de tout ce qui se passe et je m'assure que tout le monde va bien et qu'on peut mener à bien nos opérations. Okay. Mais quelle est la situation politique au Pakistan? Parce que c'est quand même assez dangereux d'y faire de l'action humanitaire. Tout à fait, oui. Bon, les zones sont très différentes d'un endroit à l'autre au Pakistan. Dans le nord-ouest, où j'étais, la situation était relativement calme lors des dernières élections. Mais voilà, on s'approche du retrait des forces américaines en Afghanistan. Et donc, il y a ce conflit latent entre le Pakistan et l'Afghanistan avec les talibans. On voit aussi les images. C'est maintenant pas de la région Timergara, mais... des images du Pakistan des 2 dernières années. Est-ce que là, il y a encore quand même des attaques aussi sur les Médecins sans frontières? Alors directement sur les médecins, sur l'organisation, non, mais de nombreux travailleurs humanitaires, notamment les gens qui font les campagnes contre la polio, sont régulièrement atteints, des personnes tuées, des nationaux pakistanais. Oui, ce sont des régions où c'est difficile de travailler pour des raisons culturelles et politiques. Okay, dann haben wir die erste Frage vom Raoul von Hirsch. Die rakom vum Globetrotter an de will wissen, den Pakistan soll jo ganz flott sinn. Me kreden iwwerhap do vun der App smart hannen. Okay, notre spectateur il demande, puisque le Pakistan est connu pour être quand même un pays assez beau, si vous êtes là-bas, est-ce que vous le voyez ou vous êtes tellement concentré sur votre travail? Spécifiquement là où je me trouvais, on ne peut pas sortir. Donc les médecins, par exemple, faisaient le trajet de la maison où on loge à l'hôpital et de l'hôpital à la maison où on loge. Donc on est vraiment confiné pendant 9 mois, 7 jours sur 7, 24 heures sur 24. Encore à nouveau pour des raisons de sécurité. Donc on n'a pas trop l'occasion de faire du tourisme. Si la région était plus calme, on pourrait effectivement se mêler plus à la population comme on le fait dans d'autres pays. Mais là, vous êtes vraiment enfermé 7 jours sur 7, 24 heures sur 24 heures avec la même équipe. Tout à fait. Aucun déplacement à pied. Donc ça, c'est des règles, notamment une des choses que je dois mettre en place. Aucun déplacement à pied. On fonctionne seulement en véhicule, même pour 1 ou 2 kilomètres. Encore une fois, pour éviter le moindre incident. Oui. Voilà. Oui. Dat wil man erzählen joch net. Allo man Rangfro. Den Politmonitor diskutiert den nowen mat iwwer RTL+. Et sinn direkt 2 Froen, wobei man die eiche schon beantwortun, déi mam Iwerblick behalen iwwer die politische Situation. Aber als interessiert dann lo muss MSF dann politisch neutral bleiben. Est-ce que Médecins sans frontières doit rester neutre en ce qui concerne la politique? Oui, mais c'est très important. C'est un des 3 principes fondateurs de Médecins sans frontières, la neutralité, l'indépendance. Et la raison en est qu'on travaille dans des endroits comme ceux-là, sans aucune protection. La seule protection qu'on a, c'est la qualité des soins et des opérations qu'on mène auprès de la population. Et l'affirmation de cette neutralité, on soigne tous les partis, quelle que soit la religion, quelle que soit la couleur de peau. Et donc, c'est grâce à cela et à cette neutralité, à cette indépendance qu'on peut travailler dans ces zones-là et qu'on a la confiance des populations. Heureusement. Op den Philippinen politisch gesehen kein Gefahr. Was waren dann Gefahren, wo da do wart? Politisch gesehen waren kein Gefahren. Ja.
Geforen hun an Frank Keng se festgestalt, me sinn net attackéiert gin hecht. Ja. Gott sei Dank. Wie vu Krankheiten Vu Krankheiten die Regionun schwer der Insel Cebu 100 km an die wie Cebu sinn am Fong weiter kein Krankheiten, die man net doch hai kennen. Dimpfungen sind an der Reihe. Hun auch du gebraucht und darüber schwatzen man dann noch gleich kann rare die wann der übrigens einmal Saftwelt unterstützen da können da an 300 Boutiker so plosteren kaufen für 2 € oder auch mehr und da können also auch finanziell unterstützen lokend denn Viva Vakanz an wir können das gewonnen. Crusopolis Äre quasi als Spezialist op der Lonkescher Stoß zu Merel rekommandeiert dich quasi mat ihrem deutsche Partner Phoenix reisen. Nief der große Ausfiel und aufwesungsreichen Destinationen fuhren ihr Schiffe Ormolamie Klengenhafen, wo in der Landerleit besser kann kennenlernen. An egal für wie eng Rees die entscheet, Preis-Leistungsverhältnis stimmt immer, zum Beispiel aus den Duschwein ob alle Reesen ein Klü. Op ihre Schiffer, op denen Deutsch beschwert gëtt, fannen immer 600 bis 1000 Gästplatz, sodass es ganz gemütlich raufgeht, an den sich sehr erlicht errümpfend. Entdeckte so de Charme vun de nordische Länder mat ihren herrliche Fjorden, impressionant Naturkulissen, die all Hanse steht oder Chainheiten aus dem Mittelmeer, die aktuelle Offer vu Phoenixreisen am Crusopolis-Katalog also so groß, dass jederin sing dran Vakanz misst fannen. An Dir derf Dich auch schon op den neue Summerkatalog 2014 vu Crusopolis freien, dem mit Dezember rauskënnt. Frot also no Phoenixreisen annual einer quasi an ihrer Agence zu Merel oder surft op crusopolis.lu. Am mat der richtige Antwort op dës Fro könnt Ihre Bon vun 250 € vu Crusopolis gewannen, wéi hiech den norwegsche Fjord den zum UNESCO-Naturiewe geheert. Geiranger oder Stavanger, schickt da ist die richtige Antwort an engem SMS op de 62468. Die sexy mech zu dickrech an zu Ethelbrink. Design, Perfektion, anne Schwa de singesgleiche Sicht. Hull Dich Platz am Rinnesingem neue Showroom. Genießt Blättercher an enger Präsentation, wie das en an nie firrun erlieft tut. Rinnen zu Klief, och sondes nommetes fir Job. Modisch Outfitten, Dir steht an der Zalando a Floss. Steve? Sie liefern op Plötzeburg. Lauf der Benger Richterling! Jaits Teiram! Van dei Wandtaluk bei Zalando, Elo auch zu Lettzeburg. Studien oder echten Job. Greencode 1826 passt sich denger Situation un. Hol Olaf ersprang mat 2 Feisand liewen. Greencode Community wart op dich. Reifeisen, natierlich Mingbank. Gas Watches. A wo geht Ihr Haut akäffen? Komm mal den Sommer weg, Heißschopf's der Wehe weg, Elektropollen weg, Knöpfele, Hageback, E-Koffer, Römersteck, Schwung, Kies, Wehe weg, Restaurant, an der Zeitungsboutique, die Kannerboutique, Konfede, Schwiergeck, Anschauung, Zollver. Zollvereck, Ehrenerkehrscenter zu Zollver an zollvereck.lu. Se richten no Kanel a Vanille an se passen einfach an d'Adventszeit. Me den Dampf vun den Duftkerzen a Räucherstäbecher ass net onemstriden, an a Frankreich wëllen se sogur verbieden. Zu Lützeburg scheint dat ke Problem ze sinn. Wat so Textbären? Top-Thema Magasin, elo gleich 7. Wir sind jetzt zurück hier am Live Planet People, dat mam Olivier Pirot an dem Olivier Conradi. Den Olivier Conradi war lo für kurzem bis
gestern nach op den Philippine, wo ihr den 8. November sondern nicht so lang hier nach November den Taifun Haiyan für ganz viel Zerstörung gesucht hat, 5200 Todeger an auch ganz viele Leute, die einfach alles verloren haben. Die dich engagiert hat gesagt, ich gehe du hin für was? Ja, für paar Jahre, wo der Tsunami war, habe ich genau wie Diana auch Geld gespendet. Und das Jahr wollte ich eben darüber gehen, helfen auf der Platz, wo nur das auch gebraucht wird. Also der nächste Schritt hat er schon gemacht, an dem der Sue gespannt wird. Und wir wollten von erster Basis noch wissen, wo dir dann entretemps schon 4 Teile für Philippinen gemacht, heißen die Antworten? Ich gehe eventuell ein Kleinigkeit spenden, ja. Wenn ich ging wissen, dass das dazu ging beitragen, dass es ihnen da besser geht, ja. Je suis le moment selber nicht. Nee. Alors don via la Croix-Rouge, mais ça s'arrête là, je veux dire, après sans savoir ce qui va être réellement versé ou pas. Ich hatte jemals gespannt, und zu sehen, ob ein falsch Platz kommt, und ich mache das nicht mehr, das sind ich ganz ehrlich. Ja, 50 € in Chivavisa. Mais on a don gemacht. Je vais déjà essayer de m'en sortir moi-même et quand je serai bien à l'aise, effectivement, je vais peut-être aider mes prochains. Schon geschafft, aber auch daneben gespannt, waren sie mal gefreut schon. Obwohl ich Student bin, werde ich aber hier schon klein spenden. Ja, Herr Konrad, die können das nur vollziehen, dass denen sieht, mir geht es am Moment finanziell nicht so gut und dafür gucken ich nur mir und dann nur anderen. Selbstverständlich, das muss ich respektieren. Ich meine, die den Don gibt, die gibt als freie Stück, hat die Kinder dafür gezwungen. Also all Euro ist immer willkommen. Und dann haben wir noch eine Frage vom Raul. Maurice Klein iwwer MSF froh ass wieviel vun de Spende bleiwen da bei MSF an der Administration henken. Muss man auf Französisch übersetzen. Combien des dons est en fait pour l'administration? Qu'est-ce qui est consommé par l'administration? Une organisation comme MSF fonctionne avec à peu près 8% de frais de structure. Donc quand on considère que ça fonctionne comme une multinationale et qu'on est toujours dans l'urgence, c'est très très faible par rapport à ce que d'autres structures mettent en place. Et vous essayez sûrement de minimiser tout à fait. Tout à fait, ouais. Aussi beaucoup que possible. Die haben gesagt, ich gehe auf die Philippinen, die hat Sue gesammelt, aber wie wollt ihr da helfen? Ja, schon eine Aktion lanciert, das war für 14 Tage, 3 Wochen. Eine E-Mails-Aktion, Kollegen, Familie. Und da sind bis lo, muss ich schon haben, schon extra geguckt, 36.000 € zur Summe kommen. 36 000 €. Euro que ses amis ont collectionné. Genau. Die Gelder die sind für die bestimmt, das nur einen kleinen Teil, den eine Stunde kann ersetzen. An der Zwischenzeit die erste Aktion, die wir gemacht haben, das war für Reliefpack, für zu evaluieren, du mal Pack gemacht, für das eine Familie kann, für 3 Tage evaluieren. Grundnahrungsmittel. Mit die wart lo nicht an dem Zentrum, wo es ganz schlimm war, Tacloban, mit die wart zu Cebu an Salak. Genau, Cebu, für Cebu, man ja nur ein paar Versicht, für von Manila weiterzukommen. Ich meine, hier in Europa kann ihn bei so einer Aktion der Kamion lohnen, und dafür den Tausende von Kilometern hier im Festland. Das geht natürlich auf die Philippinen nicht. Du hast in den Flieger angewiesen, beziehungsweise Boote. Boot, bon, das ist nicht eng, Fährt, die vom Festland oder von der Manila River fährt, der Insel, wo Tacloban leidet. An die Fährt, die in der Zwischenzeit 5 Tage Schwerdezeit gehabt. War einfach unmöglich, wie weiterzukommen. Du hast natürlich geguckt, wie können wir dann aber weiterkommen am Flieger. Wir haben die Navy, wir haben die Marines, wir haben die Amerikaner kontaktiert. Und die Flieger. Die wollten alle helfen, effektiv. Mit hat doch 4 Tage gedauert, für fortzukommen. Die kommt, mit der Asia, die konnten als 2,8 Tonnen Material, die ich bis dahin zum Manila gekauft habe, für nicht transportieren auf Cebu, wo man dem Moment Kamion gelohnt und da weiterkommen. Aber die Situation, was Loteischwasser umgegangen also die Überflutung war auf der Platz nicht so schlimm wie zu Tacloban. La situation là-bas, comment est-ce qu'elle est en ce moment, monsieur? Les équipes MSF étaient là dès le lendemain du typhon. Donc dans un premier temps, c'est de la distribution de kits de première nécessité, des soins médicaux.
Et là, on est en train d'arriver dans la phase où on craint les épidémies. Et donc, bon, la situation est toujours très tendue. Hein. Vous avez vu les images qui nous arrivaient, donc où il n'y a plus rien, plus de structure, plus de nourriture, plus d'eau potable. Donc, on est dans des conditions d'extrême précarité. Grundevaluierungspackaging schon mal für Hilfe. Mit die wurde ja auch da einem Kanner gekümmert. Ne? Ja, wir sind 100 Kilometer nördlich von Cebu gefahren, an eine kleine Dorf, die Dörfer, die am Rand liegen, die gehen viel spät von den großen Organisationen gefahren. Und da haben wir ein Dorf begegnet, wo ganz viele Kanner dran sind. Wir haben dort die Schule neu gedeckt, auch für Wasser. Zu sammeln, vom Rehwasser eben am Tank zu sammeln. Und die kann er von der Schule. Ein bisschen Spaß hatten kann er auch. Genau, kann er noch ein bisschen Spaß haben. Mit da war ein Bild zum Beispiel, wo sie morgens 1,5 Kilometer müssen tröppeln, für sich waschen zu gehen. Am Dorf selber war kein Wasser, kein Strom. Und kann er ihre Erlebnisse als geschildert an Zeichnungen. Die Schmattbrüche du gesagt, dass das schon ganz präsent ist und sie werden noch ein bisschen brauchen, für du drüber wasch zu kommen. Genau. Die geht auch nur ein Jahr hin. Ja, und das Jahr geht ein Jahr drüber. Dann werde ich mit der Mission, die ich gefangen weiterführen. Ja, das ist gut. Und dann hoffen wir, dass die Kanada noch ganz schön ist. Richtig positiv Bilder ohne dazu werden zeichnen. Auf jeden Fall Chapeau, dass ihr seht, ich gehe freiwillig dahin, ich will helfen. Aber auch für Géré pour tout le monde qui fait des dons, die kommen und die helfen. Bei ihr sind ich mal da auf jeden Fall sicher. Das war schon für die Mission. Wenn ihr sie unterstützen wollt, dann könnt ihr das ganz, ganz gerne machen. Lo dann nach den Gewinner von Viva Vacances, das ist Tom Eichen von Rolling. Ihr vielmals merci. Merci à vous. Merci. Live gouf wiech präsentéiert vun der Post.